Hawedere zu Banished wieder zur Live-Aufnahme im Stream. Ja, da fangen wir einfach wieder an. Schauen wir mal, was so, boah, ich weiß schon wieder gar nicht mehr, was wir als letztes gemacht haben. Also, Essen haben wir. Firewood, bla. Oh, ich merk, wie gut das übersetzt ist mit der. Hä? Ich hab doch extra Ding gemacht. Hä? Warum? Hä? Willst mich jetzt verarschen? Hä? No. Ich hab doch vorher jetzt extra. Willst mich jetzt verarschen? Ich hab vorher extra eingestellt, das Ding, das auf Deutsch ist. Und jetzt spinnt's wieder rum. Meine Fresse, was? Spinnt jetzt das immer noch oder nicht? Geht's jetzt? Was? Ja, jetzt. Viel weiter jetzt. Gut. Sauber. Jetzt geht's. Pekannuss, Wildbret, Wurzeln, Pilze. Ja, jetzt. Jetzt geht's. So, jetzt ist das zwar in der Aufnahme drin, aber ist wurscht. Also erstmal hallo, nochmal richtig. Also, Hawedere, dass ihr wieder da seid. Ich hoff, dass jetzt endlich mal gescheit funktioniert und nicht, dass wieder Spinne anfangen. Ich hab echt keine Ahnung, wie es jetzt grad ausgeschaut hat. Weil da ist nichts. So, was ist da? Irgendwas, ich weiß nicht, irgendwas wollt ich machen letztes Mal. Übrig hab ich koi, Bauer, Vieh. Kräutersammler, Forsthaus. Ah ja, das haben wir. Okay. Was ist das? War nur drin. Jetzt hab ich irgendwo so eine Statistik gegeben von denen. Ja. Aha. Hä? Irgendwie hab ich es doch letztes Mal gesehen. Ich weiß bloß nicht mehr, wie. Wenn ich das jetzt wieder wüsst. Mei, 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 das ist wieder das Problem. Ei, ei, ei. Jetzt haben wir soweit, jetzt spinnt der Stream, weil Ding. So, ich hoff, dass es jetzt besser wird. Aber kann man mal ein bisschen schneller stellen, gell? Ach, ich seh grad, unsere Dorfbewohner werden wieder gesünder. Dann viel schöner drin, das ist 100% ausgelastet, 51. Ba, ba, ba. So. Hab ich den schon hergesetzt, gell? Handelsposten wollt ich bauen, dass wir Schafe kriegen. Schafe. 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 Förster. So. Aber was ist denn da jetzt los? Lass mer die mal da arbeiten. Na ja. Ah, ich hab da wieder tausende Bamm anzeichnet zum Abholzen letztes Mal anscheinend. Ja, immer Brennholz, das ist immer niedrig. Immer. Das ist nie mal voll. Das geht gar nicht, glaub ich. Das Ding da jetzt baut's. Ganz einfach. Das mach ich jetzt. Warum ist denn da jetzt einer weniger? Das gibt's doch nicht. Wie kann denn das sein, dass da jetzt auf einmal einer weniger ist? Brennholzvorräte. Ja, eh klar. Was denn sonst? Ich schau jetzt dann schon gar nimmer. Was soll ich tun? Ich habe Holz. Hä? Hä? Warum? Hä? Wann ist denn der gestorben, bitte? Gewarnt, eingeschult. Ah, Mann, Altersschwäche. Ja, dann. Ach, die. Was dät denn die eigentlich? Ach, die ist jetzt. So. Und jetzt mal kurz die Aufnahmepause machen, weil ich was schauen muss. Also bis gleich. Also ciao, bis gleich. So, habe die Ehre wieder. Ich glaub, jetzt geht's, aber ich weiß nicht genau. Ich hoff's zumindest, aber man kann ja nie wissen. Gut, dann machen wir jetzt mal weiter. Drücken wir Play und dann tun wir playen. Das haben wir gestartet. Und ich werde jetzt erstmal den Weg machen, so wie ich kenn. So wie immer so. Mal ein bissel rumprobieren. Aber schaut gut aus jetzt. Okay. So, da lad sie. Ich hoff jetzt, dass mer den Handelsposten bald haben. Dass mer Ding. Hallo? So. Huch. Hallo? Ich möcht gern do rum und sehen, was die do tun. Ah, okay, do tun se auf alle Fälle mal nichts. So, der sitzt immer noch nix, das gibt's doch net. Do passt wieder irgendwas net. Ach, stimmt ja. Was tun die nix mit dem Handelspost, was tun die eigentlich? Werkzeug. Eisenwerkzeug. Ah. War klar. Was anderes haben wir nämlich net. Do. So. Jetzt aber. Den noch ein bissel schneller machen. Was braucht man jetzt? Mir braucht man mal Holz. Die haben wir, die haben wir. Der ist gehabt. Ja, wenn ich denk, dass das passiert. So, wir brauchen unbedingt dies. Zwei Kräutersammler haben wir, neun Förster haben wir. Ein Holzhacker, weil der andere gestorben ist. Zwei Jäger. Zwei Jäger. Hä? Schon wie ausgeschaltet, oder? Darum zeigt es nicht an. Ah ja, die haben ausgeschaltet. Gut. Braucht man zurzeit nicht. Okay. Fischer haben wir. Dann Schmied haben wir einen, Lehrer haben wir einen. Einen Schneider braucht man grad nicht. Ah, ja. 5000. 18. Schaut's eigentlich da rum aus? Was ist das? Okay, da baut keiner. Naja, ach, da hab ich ja überall die Lager hingemacht. Dass die nicht immer so weit zum Rennen haben, wenn mich das aufgeregt hat. Stimmt. Weiß ich ja jetzt erst wieder. Bum, bum, bum. Ah ja, ich hab das jetzt umgestellt auf Celsius. Jetzt haben wir endlich mal gescheite Temperaturanzeige da. Hab ich vorher erst gemerkt. Wenn man denkt so, huch, da kann man ja auf Celsius umstellen. Oh, oh, oh. Oh, jetzt geht das schon wieder los. Jetzt geht das mit dem scheiß Brennholz schon wieder los. Da kann jetzt einer hin. Ja, das ist doch unwichtig im Winter. Nehmen wir da zwei dazu. Oder mal wieder zu. Die anderen lassen wir dabei. Ich hab jetzt nicht Lust, nämlich, dass da ich sterbe jetzt halt. Ja, da rennen drei einfach unten der Stadt rundrum, weil ist ja wurscht. Statt dass man mal einfangt. Na, die lasst man schön draußen rumlaufen. Wie denn auch sonst. Ich weiß nicht, warum ich so miad bin. Vielleicht, weil ich mich so freu, weil morgen ist Montag und am Montag muss ich wieder in die Arbeit und da freut sich jeder immer so unfassbar stark drauf. Oder nicht? Erzähl uns endlich mal was. Nicht wirklich. Kann ich mal da schauen, wenn ich schon auf Deutsch umgestellt, so, 10 zu Limits, okay, kann man da irgendwas Ändert auch nix. Ich weiß nicht. Spätwinter. Ey, das muss ich jetzt erst wieder gewohnen, wenn ich jetzt spiele. Ich spiele ja bloß einmal in der Woche oder so Banished. Je nachdem, wie's mir hingeht. So, dann muss man jetzt ganz langsam machen. Ich muss die ganzen Leute wieder zuteilen. Drei. Es ist, glaub ich, schon wieder einer gestorben. Oder? Ja, den Holzhacker hab ich auch noch dazu tun. Huch, ja, das lasst man jetzt aber erstmal so. Aber eigentlich braucht man gar nicht so viel, gell. Da haben wir Worker ausstellen, da Worker ausstellen. Braucht bloß noch 21, gell. Können wir so machen. Ups. Machen wir so. Ja, das braucht man. Ich glaub, dass wir die zwei jetzt gar nicht brauchen. Das sind jetzt meine Notfelder. Ab sofort. Das lassen wir jetzt mal. Das, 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 das. Dann haben wir drei Ding und drei andere Felder. Misst schon hier und dann so. Oder? Oh. Ja. So, dann mach ich das da weg. Ja, warum hab ich Pause? Ach, bin nochmal auf Pause gekommen. Is natürlich klar. Mein Mikro-Aus-Knopf is gleichzeitig der Pause-Knopf von Banished. Banished kennt auch keinen Unterschied, ob man irgendwas, Tastenkombination macht oder so. Nein, die machen das einfach so, wie sie Bock haben. Kannst du das jetzt mal machen oder chillt es bloß lieber? Und die frieren natürlich. 328 Holz. What the hell? Da haben sie noch nicht mal hergekommen. Also was ich weiß, man muss eindeutig selber da so einen machen. Weil sonst wird das nix mit die Dinger. Das Problem is, ich weiß auch nicht mal, wo ich letztes Mal alles hingebaut hab, irgendwas. Das is schon wieder so lang her. It's a real problem. Da haben sie noch Holz zum Abbauen. Da haben wir 376. Was tun denn die? Warum tun denn die nicht das, was da sollen, die Bauarbeiter? Trauen sie die das nicht hin? Oh, hab ich jetzt auf einmal fünf? Jetzt mal sehen, ob da irgendwann mal einer herkommt. Ich hab nämlich nicht das Gefühl. Da brauch ich noch einen. Bin jetzt mal gespannt, ob da irgendwann mal einer hingeht. Weil Holz hacken is anscheinend auch schwierig, wenn man schon so viel hat. Werkzeuge hätt man eigentlich genug. Aber okay. Oh Mann. Versteh ich's nicht. So. Da ich gemerkt hab, dass es einfacher is für mich, wenn ich immer dazwischen abstopp einfach und es eigentlich sowieso wurscht is, ob ich es jetzt auseinanderschneide oder einfach kurz abstopp.